Hallo und willkommen zu einem neuen Vlog von mir. Heute geht's von den Teamtagen wieder ab nach Hause. Das war gerade Andi. Ich gehe jetzt mal frühstücken. Alle Sachen schon eingepackt. Am Nachmittag geht's dann los. Wir sind gleich angekommen. Also ich bin jetzt zu Hause angekommen. Also mir haben diese 4 Teamtage richtig gut gefallen. Und ja, die Busfahrt heute war ganz lustig. Ja, ich blende euch noch schnell was ein über das Lagerfeuer gestern. Ja, wenn euch das Video gefallen hat und ihr mehr von mir sehen wollt, drückt auf den Like-Button und auf den Abo-Button. Bis dann. Ciao. Ja, das da. Da ist das Lagerfeuer. Weil sonst kannst du nicht nach oben brennen. Ja, voll chillig. Das ist ja Feuer, das sieht man eh so aus. Hi. Was machst du als nächstes? Felix. Ich mein Andi. Andi, du sahst so lustig aus gerade. Alter, das wird jetzt so geil aussehen. Also. Ja, lass mich so, oder? Das ist in die Mitte rein, da wo die Bockel sind. Was packst du nicht in dein Leben? Auch nicht umgezählt. Das ist Was Super, jetzt ist es. Dessert ist eh da. Gute Ware. Manchware. Ist Ja, da. ja, Sparqualität. Ja, Sparqualität. Besser. Ich wollte Marshmallows aufheben. Ja, jetzt funktioniert etwas vielleicht sogar schon. Schau. Achso, Warte mal kurz. soll ich trotzdem? Das ist ja geil. Boah, jetzt raucht es aber ordentlich, ne? Naja, da werden wir halt wenigstens alle verräuchert. Ja, das sollte es. jetzt machen wir rote Nämchen. Dankeschön, Burschen. Ja, ich sag's dir dann bitte. So warm. Boah, mein ganzes Gesicht ist voll warm. Es ist so angenehm, wenn man die Hand so rausstreckt. Oh, so viel. Geile Sauna. Alter, wie gefällt's euch bisher? Hier riecht's jetzt Eigentlich ganz gut, außer das Feuer. Das fällt fast auseinander. Die Augen brennen voll, das ganze Gesicht brennt voll. Das ist wie bei einer Sauna. Aber ich hab so gut gebaut. Ich mache Feuer. Wow. Sieht so schön aus. Jetzt wird's schon lecker. Jetzt wird's geschmeckt. Was machst du? Geh weg, geh weg, geh weg. Ja, okay. Vom Marshmallow-Meister. Marshmallow-Man sicher, weißt du? Sieht ein bisschen eklig aus, oder? Ne, es schmeckt aber so gut. Warte, Moment. Nimm lieber Tennis. Ja, es geht. lieber zum Shepherd. Sehr verläuft und wird